Das hier ist er, ja? Der berühmte Immenhof? Mein Vater hatte schon immer ein Talent dazu, Pferde zu verstehen und mit ihnen umzugehen. Genauso wie du. Und all those things I didn't say were wrecking balls inside my brain. I will scream, I'm loud tonight. Can you hear my voice this time? This is my fight song. Take back my life. Oh, was? Okay, Leute. Showtime. Du hast wirklich Mut. Was ist passiert? Ich hab mir vor. Gut schlicht. Ich hab mich nicht auf. Vielen Dank.